Helge Schneider, Sommer, Sonne, Kaktus. Wenn Helge Schneider in einer TV-Show auftaucht, sich ans Klavier setzt, auf der Leinwand erscheint, dann wird's lustig. Angeblich. Da kann mich der scheiß Konsensblitz von euch bürgerlichen Pennern tausendmal treffen. Wenn Helge Schneider kommt, schalte ich ab. Dieser versteinerte Dada hat mich bei Doc Schneider hält die Welt in Atem noch geflasht. Da schrieb ich aber auch noch für Hanf-Magazine. Es tut sich gar nichts mehr. Sakrosant albert sich Helge von Show zu Show und ist dabei nicht besser als die tragische Figur des Selbstzitats himself, Otto Walkes. Das neue Album, was soll ich's bloß sagen, alles schon bei Helge Enze-Firefuckers und davor gehört. Lacht weiter im abgesicherten Modus über einen Witz von vor 20 Jahren. Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack-Kack Vielen Dank.